Weltschmerz, ganz entzunden. Ich hab das Singer-Songwriter neben Höhlen voll Metaphern. Das alles, es muss raus und weiter. Die Lyrik ist bei mir sekret. Und alle glauben, ich bin Poet. Und wählen mich auch selbst ironisch. Dabei ist es nur anatomisch. Also, wunderschönen guten Abend. Wir haben den 4. Oktober 2012 und wir sitzen da gemütlich in Dresden beim Andi im Studio. Nach langem Suchen habe ich auch hergefunden. Zum Glück hat der Andi ein Telefon und wir sind schon wieder fast fertig mit dem, was wir eigentlich vorgehabt haben. Und jetzt druckt er mir natürlich noch was aufs Auge. So schön ist. Ich möchte nur erwähnen, dass, wenn euch aufgefallen ist, dass die Mandana heute ein bisschen sauer dreinschaut, ist es das. Das ist die Mandana von Österreich sucht den Superstar, heißt das? Die große Chance. Die große Alter. Chance, Alter, ja. Große Chance. Nein, und da ist vorige Woche jetzt aufgestiegen ins Semifinale und das hat ihren Studiopreis verdoppelt. Gott sei Dank habe ich es gekriegt, dass ich das schon vorher ausgemacht gehabt habe. Dann hat der Sido noch gesagt, dass sie die Stimme seines Lebens ist und so ungefähr. Ja, ich meine, man soll mich nicht dafür annageln. Apropos nagel ich es mir nicht fest. Auf jeden Fall habe ich sauber Glück gehabt und sie hat ein bisschen Pech, weil sie vorher schon zu mir kommen wollte. Das war nett. Ich sage auf jeden Fall danke, weil sie singt so super, wie es das hören. Danke, sage auch ich. Und wer weiß, was ich wohl von dir brauche. Was der Sommer nicht verbrennt hat, Schirmerei in der Erde, was der Sommer nicht verbrennt hat, Schirmerei in der Erde. Komm, sauf mir ein Loch in alles, was ich gehört, was der Sommer nicht verbrennt hat, Schirmerei in der Erde. Was der Sommer nicht verbrennt hat, Schirmerei in der Erde.